Wir können sogar Bundeskanzlerin. Wir tragen dabei schlecht sitzende Busten. Das, was die Männer eigentlich immer schon machen, das können wir, wir sind so gut. Wir können auch unheimlich gut Bratkartoffeln mit Spiegeleier und Gürkchen. Weil wir so gut sind, wir sind so gut. Wir machen alles mit links. Vor allem seit Jahrtausenden den Männern die Cojones schaukeln. Und warum machen wir das, meine Damen und Herren? Warum? Weil wir kommen auch mit wenig klar. Ja, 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 wir sind so gut, wir sind so gut. Wir gehen auch immer schön raus mit dem Hund. Wir Frauen, wir sind so gut. Und wir können dabei aussehen wie Heidi Klum. So gut. Wir machen auch immer schön das Klo sauber. Mit Rand, auch unten drunter, weil wir haben nämlich kleinere Hände und kommen da besser dran. Aber, weißt du, wer macht die ganze Scheiße weg, wenn das Klo mal hochkocht? Ja, das sind die Männer, die Jungs unter uns, die reparieren die ganze Scheiße. Und wenn die dann so glauben, dass das alles deswegen